und kämen jetzt zur Medienpädagogik, Demokratie mit Medienpädagogik. Rüdiger Fries, Co-Vorsitzender der GMK, ich spreche es einmal aus, Gesellschaft für Medienpädagogik und Kommunikationskultur. Es ist jetzt ja auch schon viel davon gesprochen worden. Professor Stöcker hat davon gesprochen, man braucht Nachrichtenkompetenz, wir haben die Medienkompetenz, wir haben die politische Bildungskompetenz. Wir sind jetzt gespannt, was Sie uns vorstellen. Bitte schön. Ich begrüße besonders die Schülerinnen und Schüler, die Jugendlichen, jungen Erwachsenen. Ich finde das ungewöhnlich für so eine Tagung, dass so viele von euch da sind. Freut mich sehr. Es geht hier jetzt auch gleich um Kompetenzen, um Fähigkeiten, wie das halt so bei Bildungsthemen ist. Im Grunde würde mich auch interessieren, was ihr davon denkt und ob das überhaupt das ist, was ihr braucht und euch wünscht. Ich möchte nämlich heute über das Thema Haltung und Verantwortung in der Medienbildung sprechen. Wurde ja auch schon in den Eingangsstatements drüber geredet. Im Hinblick auf die Stärkung und Gestaltung der Demokratie und euch diesen Thema oder Ihnen diesen Themenbereich politische Medienbildung vorstellen, die sich gerade in einer ganz guten Kooperation von Communities der politischen Bildung und der Medienbildung immer weiter schärft. Warum politische Medienbildung? Politische Medienbildung ist ein ganz entscheidender inhaltlicher Bereich, um Haltung und Verantwortung zu übernehmen und zu zeigen. Gleichzeitig gibt es in diesem Bereich eben auch viel Unsicherheit, weil es nicht so das Themenfeld ist, entweder bei den einen die politische Bildung nicht, bei den anderen die Medienbildung nicht. Von daher skizziere ich so ein bisschen, was dieses Themenfeld sein kann. Und das war auch der Grund, weshalb sowohl die Zentralen der politischen Bildung als auch die GMK so ein Papier dazu gemacht haben und veröffentlicht haben, was politische Medienbildung ist. Und davon stelle ich jetzt ein bisschen was vor. Thomas Krüger, der jetzt ehemalige Präsident der Bundeszentrale für politische Bildung, hat mal den Satz geprägt, politische Bildung ist nicht mehr möglich ohne Medienbildung und Medienbildung ist nicht mehr möglich ohne politische Bildung. Das war schon 2019 und seitdem hat sich dieses Themenfeld weiterentwickelt. Es gab 2 Fachtagungen dazu und genau, wir sehen das so, dass beide Seiten wichtig sind für die Stärkung demokratischer Strukturen und für die Förderung einer mündigen Teilhabe an gesellschaftlichen Diskursen. Politik ist eine öffentliche Angelegenheit und ist eben oft eine medial hergestellte Öffentlichkeit und deshalb zentraler Gegenstand von Medienbildung. Und zentral dafür ist eine medial hergestellte Öffentlichkeit, über die sich gesellschaftliche Gruppen gegenseitig beobachten und politische Aushandlungsprozesse stattfinden können. Es ist ein zentraler Gegenstand von Medienbildung, auch in Forschung und Praxis, diese Prozesse entsprechend kritisch und aktiv mitzugestalten und mitzubegleiten, zum Teil eben auch durch Landesmedienanstalten, die da ja eine ganz spezifische Rolle haben, aber nicht nur. Was ist eigentlich politische Bildung? Ich habe mal 2 Zitate mitgebracht, die das so ein bisschen illustrieren. Das wesentliche Ziel politischer Bildung sind aber eben mündige Bürger und Bürgerinnen, die in der Lage sind, politische Sachverhalte zu beurteilen. Also, die sich eine Meinung bilden und politisch gestaltend, die einen stärker, die anderen weniger stark, aktiv teilhaben an der gesellschaftlichen Entwicklung. Aber es geht eben auch um die Vermittlung von Werte, also grundlegende Werte, die unsere Demokratie ausmachen, die in der Verfassung festgelegt sind und die Grundlagen sind unseres Zusammenlebens. Dabei geht es nicht darum, das alles kritiklos hinzunehmen, ganz im Gegenteil, sondern eben diese Grundlagen zu erkennen und sie gegebenenfalls weiterzuentwickeln. Den Staat, die Gesellschaft zu einem besseren Staat und einer besseren Gesellschaft zu machen. Das Zusammenleben zu einem besseren Zusammenleben zu machen. Und es geht ganz basal
um Sachkompetenz. Wie funktionieren eigentlich bestimmte Institutionen in diesem Land? Was bedeuten unabhängige Medien? Dazu haben wir schon einiges gehört. Und wie sind die politischen Strukturen in dieser Gesellschaft organisiert? In Bezug auf Digitalisierung führt das zu grundlegenden Herausforderungen. Und die sind denen, die in der Medienpädagogik, den Fragen, die in der Medienpädagogik diskutiert werden, sehr ähnlich. Nämlich die Frage, welche Kenntnisse, Fähigkeiten, Rahmenbedingungen sind nötig, um in einer digital geprägten Welt selbstbestimmt und reflektiert agieren zu können, an öffentlichen Debatten teilnehmen zu können und eben auch dem, was Digitalisierung bedeutet und dem digitalen Wandel auch widerständig begegnen zu können. Dazu gehören klassischerweise, auch wurde das schon häufiger genannt, die Förderung kritischer Quellprüfungs-, Recherchefähigkeit, Kommunikationsfähigkeit und Partizipationsfähigkeit im Netz, aber eben auch die Reflexion darüber, was machen Medien in der Gesellschaft, inwieweit sind sie ein Subjekt- oder gesellschaftsprägendes Problemfeld. Und es geht eben auch darum, hier wurde das schon genannt, um die Möglichkeit der Teilhabe und der Partizipation, nämlich wie können beide Bildungselemente Demokratie für Kinder und Jugendliche zum Beispiel erfahrbar machen und darin bestärken, mit Medien politisch gestaltend zu arbeiten. Und Teilhabe bedeutet dabei eben nicht nur Mitbestimmung, sondern wir haben es auch vorhin schon gehört, auch darüber zu diskutieren und zu reflektieren, inwiefern Likes oder Dislikes, gibt es kaum noch, in Social Media Formen der Partizipation darstellen. Wir haben deshalb überlegt, wie kann man das aufteilen und haben uns da an bestimmten sozialwissenschaftlichen Unterscheidungen orientiert und unterscheiden die subjektbezogene Ebene, soziale Ebene und gesellschaftliche Ebene. Das angewendet auf die politische Medienbildung sprechen wir von der individuellen Ebene als Ebene, in der es um die individuellen Bedarfe an Kompetenzen geht. Also zum Beispiel das Verstehen verschiedener Funktionsweisen und Zusammenhänge und die eigene Rolle, der eigene Umgang damit. Auf der interindividuellen oder sozialen Ebene die Fähigkeit zu sozialer Kommunikation und kreativem Selbstausdruck. Hier geht es um das Subjekt in seinen sozialen und gesellschaftlichen Bezügen, also in der Abhängigkeit von Familie, Freundinnen, Nachbarn. Relevant sind dann sowas wie Kommunikationskompetenzen. Auf der gesamtgesellschaftlichen Ebene werden eher Fragen betrachtet, wie die mediatisierte Öffentlichkeit hergestellt wird. Welche Dynamiken gibt es? Wer ist Teil der Öffentlichkeit? Wer hat Zugang überhaupt zur Öffentlichkeit? Wer ist marginalisiert oder ausgeschlossen? Diese gesamtgesellschaftliche Ebene zeigt die politischen Herausforderungen und Rahmenbedingungen auf die wir als Subjekte nur vermittelt Einfluss nehmen können, über Engagement in Parteien zum Beispiel oder zivilgesellschaftliches Engagement. Ein bisschen ausführlicher zur subjektbezogenen Ebene. Ich habe es schon gesagt, da geht es um Informations- und Datensouveränität, aber eben auch zum Beispiel um Kritik und Urteilsfähigkeit. Was bedeutet das? Es bedeutet zu lernen, wie ich Argumente formulieren kann, wie gut ich Meinungen widersprechen kann, inwieweit ich Probleme bedenken kann. Aber es bedeutet eben auch, und das ist sozusagen der letzte Punkt gewesen in der Folie von Christian Strecker, normative Entschiedenheit. Also zum Beispiel Vielfalt abzusichern, Herausbildung eines persönlichen Wertesystems und Mündigkeit und Urteilskraft stärken. Bei dem Thema soziale Bezüge und neue gesellschaftliche Herausforderungen sind die einzelnen Personen im Spannungsfeld subjektiver Interessen und Kompetenzen auf der einen Seite und andererseits in der Verantwortung anderen Menschen und der Welt gegenüber.
Hinzu kommen auch soziale Abhängigkeiten in der eigenen Lebenswelt. Und idealerweise trägt die politische Medienbildung über die subjektbezogene Kompetenz für Förderung hinaus eben dazu bei, die Vielfalt von Positionen und Interessenslagen zu politischen Themen wahrnehmbar zu machen. Zum Beispiel beim Thema Desinformation komme ich da gleich noch drauf, aber eben auch inwieweit Medienmonopole da sind und was sie für Konsequenzen haben für die Demokratie. Das betrifft insbesondere Social Media. Das Thema Normen und Haltung nimmt ja in der politischen Bildung und auch in der Medienbildung einen besonderen Rahmen ein. Das wurde, denke ich, im Laufe des Tages auch immer wieder deutlich. Und ich möchte das auch nochmal betonen, weil das ja immer wieder vorkommt. Es gibt weder in der einen noch in der anderen Disziplin so etwas wie ein Neutralitätsgebot. Es gibt natürlich eine Überparteilichkeit und Ähnliches, aber die Arbeit beruht auf den Werten, die der Humanismus, das Grundgesetz, die Aufklärung hervorgebracht haben. In der Medienpädagogik kennen wir das, den Bezug auf Schutz von negativen Medieneinflüssen, die Förderung von Medienkompetenz in ihrer Gesamtheit, die Förderung und Unterstützung gesellschaftlicher Teilhabe und das alles mit der Vermittlung ethischer und ästhetischer Werte. Diese Normativität wird auch immer kritisch entwickelt und reflektiert. In der gesamtgesellschaftlichen Ebene geht es um Fragen, wer bestimmt den Diskurs im öffentlichen Raum? Wer ist dabei? Wer ist nicht dabei? Wer hat über welche Wege Zugang zu Informationen und Wissen? Und wer wird nicht beteiligt und hat nicht so leicht die Möglichkeit, in die Öffentlichkeit zu kommen? Und daraus ergeben sich dann eben Fragen der politischen Handlungsfähigkeit. Welche Strukturen müssen verändert werden, um welche Ziele zu erreichen? Um wem besseren Zugang zu ermöglichen, um wem mehr Öffentlichkeit zu ermöglichen. Welche Bildungsangebote braucht es dafür für wen? Welche Ressourcen braucht es auch? Die Frage wurde auch heute schon mehrfach diskutiert. Und welche ethischen Grundlagen leitet eigentlich unser Handeln? Diese drei Ebenen nochmal bezogen auf das Thema Desinformation. Hier geht es bei der gesamtgesellschaftlichen Ebene darum, wie kann eine demokratische Öffentlichkeit trotz fragmentierter digitaler Kommunikation aufrechterhalten werden. Auch das wurde heute aus verschiedenen Blickrichtungen aufgenommen. Aber eben auch, welche institutionellen Maßnahmen, zum Beispiel Plattformregulierung oder die Zusammenarbeit welcher gesellschaftlicher Akteure sind nötig. Das Thema Plattformregulierung zum Beispiel bräuchte wesentlich mehr Aufmerksamkeit und auch mehr politisches Engagement. Aber auch welche Schutzkonzepte sind nötig. Ich erinnere nur an die Themen Smartphone-Verbot an Schulen oder Altersbegrenzung in Social Media. Auch da, denke ich, braucht es noch viel Diskussionen. Auf der sozialen Ebene geht es dann stärker wieder um die Kompetenzen, die Menschen im sozialen Miteinander brauchen, um mit Desinformation umgehen zu können. Also kommunikative Kompetenz, Kompromiss- und Diskursfähigkeit, aber auch so etwas wie die Fähigkeit zur Kooperation, zur Teilhabe, zur Partizipation und sich auch aktiv an Initiativen, zum Beispiel gegen Desinformation, beteiligen zu können. In ganz verschiedenen Formen, Projekten, Fact-Checking-Workshops, die hier ja auch angeboten und vorgestellt wurden, oder in politischen Diskussionen. Auf der individuellen Ebene geht es auch zum Beispiel darum, darüber zu reflektieren, wie erhalte ich eigentlich meine Informationen? Welche Informationsquellen nutze ich und wie bewerte ich je nach Informationsquelle oder Inhalt diese Informationen?
Das Erkennen können von Desinformation ist irgendwie relativ klar, aber auch so etwas wie emotionale Selbstregulierung. Wie reagiere ich auf emotionale Posts von anderen und kann ich meine Gefühle und Affekte, die da durch Aufkommen regulieren und nicht in eine ähnlich emotionale Antwort hineinkommen. Und natürlich das grundsätzliche Thema ethische Verantwortung. So, ich bin jetzt relativ schnell durch meinen Vortrag gegangen und bin schon beim Fazit. Was sollte politische Medienbildung neben dieser Unterscheidung der 3 Ebenen und der Anpassung der eigenen Bildungsangebote auf diese 3 verschiedenen Ebenen, sich ein bisschen klar zu sein, welche Ebene bediene ich gerade, mit welchem Ziel und mit welchen Akteuren. Grundsätzlich denken wir, was relativ klar ist, politische Medienbildung sollte die Würde und gleichen Rechte aller Menschen achten. Das ist die notwendige Voraussetzung für die Gestaltung einer pluralen Gesellschaft. Politische Kräfte ablehnen, die das negieren, befähigen, eigenes Handeln innerhalb und außerhalb medialer Räume zu verantworten und Position zu beziehen und sich politisch zu äußern. Aber auch sowas viel stärker, ich denke auch gerade in den schulischen Bereich, inwieweit Influencerinnen und überhaupt Bewegtbilder als Informationsquelle und Kommunikationskanal zur Meinungsbildung ernst genommen werden sollten. Ich glaube, dass das noch zu wenig passiert und dass es da auch viel seriöse Informationen gibt. Optionen zur politischen Meinungsbildung aufzeigen und natürlich Möglichkeiten politischen Handelns sichtbar machen. Zweites Fazit, politische Medienbildung allein kann eine gelingende, vielfältige Demokratie nicht retten, aber eine gelingende, vielfältige Demokratie ohne politische Medienbildung ist nicht möglich. Wie kann das gelingen? Die GMK ist beteiligt an, das ist jetzt noch keine ganz aktualisierte Folie, am Netzwerk gegen Hass im Netz und Desinformation und hat gelingende oder hat überhaupt Praxisbeispiele aufgelistet nach unterschiedlichen Kategorien, Medien, Zielgruppen oder Bildungsbereichen. Sie und ihr findet das auf der Webseite der GMK dort sind Projekte von einigen Akteuren, die ihr auch heute Nachmittag sehen konntet, aber auch von anderen, JFF, Mediale Pfade oder Ähnlichen, mehr zu finden und auch zu finden, in welcher Region und in welchem Bundesland ihr sie abrufen könnt. Ja, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit.